Christi zurück zu XCOM. Die kommenden drei Aufnahmen oder vier Aufnahmen werden jeweils 25 Minuten lang. Das hat seine Gründe und wir werden uns nun hier durch Australien scheißen, schießen. Gut, wo fangen wir an? Bissel haben wir noch. Was ich so gesehen hab, keine 5 Stunden mehr, wenn ich richtig liege mit meiner Vermutung. Ja, das Problem ist, überall stehen Autos rundum. Feind in Sicht. Ja, sicher. Ja, nur gut, dass ich so viel Mandeln hab. Wart einmal, ich hab noch einen zweiten Scharfschützen, was ich mich erinner. Negativschaden. Ah, Schwarze. Ausräuchern, Sturm und Schuss. Feuer! Getroffen. Boah. Da schwitz ich ja jetzt schon mei Untergarte voll. Wie machen wir das jetzt am blödesten? Ich hab so ziemlich alle Aktionspunkte verbraucht. Na! Scheiß. Okay. Jetzt hab ich ein klitzekleines Problem. Weil ich nämlich jetzt nicht so schnell gerechnet hab, dass ich so schnell unter, ja, Dings stehe halt, ne? Dass mir die Trotteln so schnell unter Druck setzen. Gut. Schuss hat nicht gesessen. Ja, scheißt euch jetzt nicht an deswegen. Das Hemperer. Feuer. Bitte triff, bitte. Erledigt. Okay. Ja. Die Geschichte mit der Kamera. Hier ein loderndes Flämmerchen. Boah, das geht weit. Na, scheißegal. Wie weit geht's denn da vierer? Wie weit geht's da her? Scheiß. Na, viel weiter. Also du bist der da. Also wurscht. Wer bist du? Du bist der Scharfschütze. Du gehst bitte da her. Wenn das mit dem Auto nicht hinhaut, naja, was mach ich dann? Weil dann schau, dass ich wieder wegkomm. Ah, kein Problem. So, her damit. Kupferreifen. Feldposten. Danke. Ah, das mit den zwei Zwiebeln. Ah ja, das ist die Zombie-Nummer. Wie sollst du das bitte schaffen? Und aushalten tun se einiges. Wie sollst du das bitte schaffen? 18 Zivilisten retten und davor ist aber schon die Hälfte ausgeräuchert, bevor du überhaupt wohin kommst. Die Hosenscheißer. So, triff. Kill bestätigt. Das ist eine gute Frage. Im Prinzip hast du ja schon verloren, bevor du überhaupt beginnen kannst. Sozusagen. Wie soll das funktionieren? Aber ich hab a Idee. Ich hab a Idee. Wart amal. Du bist in Sicherheit. Und jetzt weg hier. Okay, wieder zurück. Wart amal. Hast du noch? Na, du hast nix mehr. Du hast aa nix mehr. Das macht mir das Leben natürlich halb so schwer. Da, ja, wo kann ich denn? Naja, probieren wir's. Meine Knarre ist alle. Ja, wir laden gleich nach, nur keine Panik auf der Titanic. Nachladen. Bitte schön, Meister. Oh. Rock and Roll. Sehr gut. Das ist jetzt natürlich eine saublöde Situation. Was mache ich jetzt? Wieso leuchtet's hier rot? Ah, wart amal. Wart amal, wart amal, wart amal. Nee, ist eine Scheißposition. Eine wirklich bescheuerte Position. Wenn ich mich da her triff. Weißt was? Wir werden es anders machen. Feldposten. Dann. Nachgeladen. Was haben die für einen Radius, bitte? Das ist ja abartig. Boah, das wird jetzt eng. Jetzt muss ich alle sechse auf drei Haber aufteilen. Auf drei so Arschlöcher. Okay, wir fangen jetzt einmal an. Eins nach dem anderen. Einmal. Null Munition. Ich bin leer. Ja, kriegst glei. Nur kaa Panik jetzt auf der Titanic. Wir haben da andere Probleme, Meister. Der Brownie. Du gehst einmal auf en, bitte. X-Ray ausgeschaltet. Danke. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Jetzt hab ich noch en und en. Du konzentrierst dich bitte auf en, er ist gefährlicher. Ziel eliminiert. Sehr gut. Ja, nur kein Stress, Alter. Ich brauch aa viel. Ob ich's krieg, ist die andere Geschicht. Mit dem Scharfschützengewehr auf 1 Zentimeter zu wie. Cool. Jungs, dafür liebe ich euch. Warte mal. So richtig pragmatisch. Noch drei. Nächstes Mal krieg ich ihn. Kein Problem. Da sind ja die Zivilisten vorher tot, bevor ich dazukomm. Weil mir zuerst gegen die offen wehren muss. Na. Boah, die sind alle wirklich leer, siehst? Bin bereit. Rock and roll. Ja, sowieso. Daher. Ach so. Scheiß. Ja, dann dort noch. Nachgeladen. Das ist nicht gut. Rock and roll. Hast du wenigstens noch eine? Warte mal. Aber eigentlich nur mehr echt zwei. Wie ist denn das? Warte mal. Verstanden. Scheiße, das wollt ich nicht. Hab keine Patronen mehr. Verflucht. Ziel verfehlt. Ich brauche Munition. Ja, jetzt gib en Frieden, Alter. Scheiße. Wie soll das funktionieren? Wie soll das funktionieren? Ich verstehe es noch nicht. Scheiße. Ja, das jetzt anders machen. Es müsst jetzt angreifen. Jetzt schießt der wieder daneben. Ich hau ihm. Ziel verfehlt. Ja, ich hau da kleinen Ranzen durch, du Eierschas. Boah, also die Mission ist eine Herausforderung. Unglaublicher Geschwindigkeit. Ja, treffen sullst halt schon aa. Eierschas, du. Kaa gute Idee. Schön. Das Zeit zu killen. Bin bereit. Wie soll das funktionieren? Die haben ja die Gegner oder die Zivilisten schneller umgebracht, als was ich dort hinkomm. Was soll sie das bringen? Es erschließt sich mir einfach nicht. Mei. Im Prinzip kämpf ich jetzt eigentlich nur gegen die Zombies. Okay, gut, gut zu wissen. Aber dann brauch ich mir nicht die Mühe machen. Ach du Kacke. Ja, wir haben andere Probleme, Jungs. Da haben wir dumm scheißen jetzt, da, warte mal. Ah, der schießt wieder daneben. Negativschaden. Ja, den hab ich schon, Negativschaden. Beim Hinschauen. Loki. Bitte triff. Ja, du, ich muss die retten, das hilft ja nix. Tu was. Da, Alter, geht mir diese Mission auf die Eier. Ziel erledigt. So, jetzt hab ich euch zwar. Mal mit ihm. Andere Idee. Ach so, jetzt geht das wieder nicht. Muss ich so machen. Wieso deppert, die halten was aus? Ja, hilft nix. Da muss ich auf ihn gehen. X-Ray eliminiert. Geht. Shit, ihn hab ich jetzt verloren. Jetzt bin ich ein bisschen verunsichert. amal. Nö. Kurzen Augenblick. Wir gehen wieder zurück hierher. Wir probieren das nochmal nei. Die Zeit haben wir ja. So, dann. Wenn wir jetzt eines gelernt haben, ist das Folgendes. Um die Zivilisten brauchen wir uns eigentlich Feind in Sicht. Na, du siehst, das will ich jetzt net. Nein, Spiel laden. Arschloch. So. Folgendes. Wenn wir jetzt eines gelernt haben in dieser Mission: Von den 18 können wir sicher mal 10 nicht retten, weil uns die Aliens zuvorkommen. Wir werden das jetzt, machen wir's anders. Wir werden diese Aufnahme jetzt beenden. In der nächsten Aufnahme werden wir uns anders positionieren. Ergo, die Zivilisten können wir eh nicht retten. Das haben wir jetzt eh grad gesehen. Da sind uns die Aliens voraus. Im Prinzip haben wir's dann nur mit die Zombies zu tun. Wir werden versuchen, sie können wir eh nicht retten. Maximal die eine da hinten. Viele haben wir nicht gerettet. In der nächsten Aufnahme werden wir versuchen, die zu retten und uns sonst die Zeit mit den Zombies widmen. Was anderes können wir nicht machen. Wie du gesehen hast, die sind uns 50 Schritte voraus und die können wir nicht aufholen, was eh klar ist. Ich hoff, du hast trotz allem ein bissel Spaß gehabt und ich bin etwas überrascht über den Ausgang oder den Verlauf dieser Mission. Warte mal ganz kurz. Was hab ich denn noch? Warte mal. Lass mich mal was probieren. Ich weiß nämlich nimmer, vielleicht können wir was anderes machen. Forschungslabore. Commander in die Forschungslabore. Alien-Terrorangriff. Ah, das war der in Perth. Okay, das ist sehr schwer. Commander, es gehen mehrere dringende Hilfegesuche ein. Auf dem Hologlob ist markiert, wo derzeit Entführungen im Gang sind. Alter, wie soll ich das schaffen? Also es ist scheißegal, wo wir uns eigentlich hinbewegen. Ich weiß Ihre Unterstützung für das Forschungsteam zu schätzen, Commander. Die Neuzugänge sind im Labor schon bei der Arbeit. Wisst ihr, was ich am Überlegen bin? Die neuen Techniker sind heute Morgen eingetroffen, Commander. Wir sind über jede Hilfe hier unten froh. Ich werd mir was überlegen. Spielen wir den Spielstand oder spielen wir einen anderen weiter? Das ist eine schwere Entscheidung. Nur darf ich ehrlich sein, das können wir nimmer gewinnen. Schaut euch das an. Machen wir's anders. Ich überlege mir etwas, wie wir weitermachen. Du hast's ja grad gesehen. Sehr schwer, sehr schwer, Sehr schwer. Wir haben also ein bissel eine Ahnung von dem ganzen Scheiß. Und im Prinzip können wir jetzt nix. Na, da können wir eigentlich fast nix mehr machen. Kontakt entdeckt. Feind ist anvisiert. Und das versteh ich bis heut noch nicht. Jetzt schauen wir nochmal da auf die Karten. Na. Da brauchen wir gar nicht mehr viel weitermachen. Den Spielstand haben wir mal verloren, aber komplett. Ich werd mir was einfallen lassen. Machen wir's so, ich lass mir was einfallen fürs nächste Mal. Vielleicht fangen wir neu an. Und nehmen uns aber mehr Zeit da bei den Sachen. Wir konnten kürzlich einige merkwürdige Übertragungen empfangen. Ein Spinner, der sich Commander Straker nannte, hat im Fernsehen was von Schattensoldaten gefaselt. Ja, dass sie faseln, was er will. Mir wurscht. Mir wurscht eigentlich. Na, wir werden das Ganze jetzt da beenden. In der nächsten Aufnahme. Ich weiß nur noch nicht, ob ich neu anfange mit diesem Spiel oder ob ich in der Zwischenzeit etwas Neues anfange. Jetzt kommen über die Weihnachten und das kommende Infovideo hat jetzt nämlich ein bissel Vorrang, da ich etwas umbaue, den Kanal. Du wirst es noch sehen, da kommt was. Ich hab da etwas vor. Das beläuft sich auf viele weitere neue Spiele, die ich nicht kenne. Genau. Wenn du nix dagegen hast, gegen einen Neustart von XCOM, schreib's bitte in die Kommentare, weil interessieren würde es mich. Es ist ein sehr gutes Spiel. Gibt's gar nix. Aber so, du hast's gesehen. Du hast's gesehen. Schau dir das an. Was soll ich hier noch machen? Geht nicht mehr. Bis zum nächsten Mal und bitte ab in die Kommentare damit. Baba dabei.